Hallo meine lieben Zuschauer, heute zeige ich euch mal was ganz Kurzes, und zwar wie ihr auch zum Beispiel von Freunden vielleicht die China-Heizung schnell anschließen könnt, weil die braucht ja Strom und es immer sehr lästig ist, wenn man da einen Schraubenzieher braucht und seinen Spannungswandler immer eindrehen muss, damit das Teil Strom kriegt. Dann haben sie ja manchmal diese Flachstecker oder diese Rundstecker mit dem runden Loch. Und dann kriegt ihr die ja nicht da rein, dann müsst ihr da immer rummachen. Da habe ich einfach eine geile Lösung. Seht selbst. In meine Holzplatte M6-Gewinde reingemacht und die sind ja in manchen China-Heizungen verbaut. Habe ich das hier reingeschraubt, habe hier hinten dauerhaft Plus und Minus gemacht, die dann hier unten mit so Krampennägel gesichert, dass die nicht rumbaumeln. Das ist mir so, mir passt es so, da könnte man noch in einen Kabelkanal reinmachen, aber so habe ich jetzt gewährleistet, dass ich einfach hier nur geschwind aufschraube, das Ding anmache und schwuppdiwupp, es funktioniert. Und ja, dann braucht man etwas längeren Auspuff, den man dann ordentlich biegen kann, damit man die Höhe ja, individuell mit dem Auspuff, der sollte so ein, sagen wir mal, so 40 cm schon in alle Richtungen, auch von der Höhe, gute 30 cm hoch und runter beweglich sein, damit man das so geschmeidig anschließen kann. Das ist so ein kleiner Gedankentipp an euch, dass ihr das so machen könnt. Und jetzt geht es weiter mit einem richtigen Video, weil das wäre für ein Video viel zu kurz, diese Sachen hier. Ich habe von mehreren von euch, also einer ist live zu mir gekommen mit der 2 kW Heizung, da ist das Hauptproblem, und ein anderer von euch hat es auch geschildert. Die haben eine größere Pumpe verbaut und wenn die dann laufen lassen, dann macht es so Wuff-Geräusche, so Wuff, Wuff, Wuff und so so Explosionen, die im Auspuff stattfinden. Ich habe jetzt mit dem kurzen Auspuff, der bei mir aber so 75 cm ist, weil das so im Bogen runter geht, richtig steiles Gefälle. Ich schätze, gute 25% geht er ordentlich nach runter. Und eine Höhe von, ja, gute 60 cm hat es, was das auch für 60 cm und 75 so. Also es geht ordentlich, ordentlich runter. Da hat die große Pumpe nichts. Also leicht, so ein aber minimal, das machen meine anderen auch gelegentlich. Das ist zu berücksichtigen. Aber das, was die meinen, ist schon extrem laut. Und jetzt habe ich diesen längeren Auspuff, der erst nach runter geht, der hoch geht und der ein gute 1,20 Meter, also ja, das habe den jetzt nicht mehr, ich habe den ja schon mal gekürzt, der war ja extrem lang, 1,40 Meter, also nicht mehr wie 1,50 Meter. Ja? Also bis 1,80 Meter ist eigentlich noch in Ordnung, bis 1,80 Meter, aber das mit dem durch die Heizkörper durch und so, die Geschichte rate ich komplett ab. Also ich rate sie ab, finde ich nicht in Ordnung. Also weiß es nicht, einfach vom Rückstau. Die Anlage muss dann definitiv auf Vollgas laufen. Ja? Richtig Vollgas, mit viel Lüfterdreht, dass sie ordentlich verbrennt. Die muss ordentlich malochen. Also irgendwie mit 2 Hertz laufen lassen, also quasi so ökologisch, spritsparend mit einer Dings, ja, das geht da nicht. Okay, jetzt starten wir das Teil. Aber ich trinke jetzt erstmal was. Apfelsaft gibt den Standheizungsmonteur Kraft. Jetzt fahre ich erstmal die anderen Anlagen runter, dass die relativ leise sind. Aber ich brauche das, weil es hier kalt ist. Ne? Also ja, es ist schweinekalt. So, jetzt sind die ein bisschen runtergefahren, es ist leiser. Jetzt hört ihr auch das besser. Stelle ich euch mal hier auf eine Idee. On. Ich nehme euch da lieber mal in die Hand. Ich mache auch mal das Licht hier aus, weil das alles blendet. Jetzt pumpt die Pumpe. Der Autofokus ist hier katastrophal, gell? Ich mache mal Ding an, meine Bohrmaschine Licht. Das Bohrmaschinenlicht.
Hört ihr das? Papp. Das. Zu große Pumpe. Uiuiui. Ui, ui. Unten. Scheiß Autofokus. Ich mache mal das hintere Licht an. Ah, so ist glaube ich besser. Im hinteren Licht. Entschuldigung, für die Lichtverhältnisse, weil ich will ja, dass das ihr seht, verdammte Scheiße. Jetzt so muss ich es machen. Nur meine hintere Beleuchtung, nur hier kann ja das ausmachen. Jetzt ist herum, jetzt ist diese Auspuff beim Anfahren, hier die Explosionen. Pfeift immer noch im Auspuff, ist alles die kleine. 3 Hertz laufen. Swupp. Entschuldigung für die Lichtverhältnisse, Entschuldigung. Und das Gewackle gerade, weil es so dunkel ist, kann man die Kamera nicht ordentlich führen. Aber jetzt ist es weg. Das war wirklich durch die Explosion, hat es das runtergerissen. Ich möchte mich entschuldigen. Aber nur seht ihr das, die Anlagen, die gehen hier ordentlich runter, weil die leise sein sollen. Dass man jetzt die hört, wow, die ist auch knacke heiß. So, ihr müsst die Anlage kurz stromlos machen, ja? Sonst geht es nicht. Also ihr drückt hier drauf, längere Zeit. So, und jetzt geht ihr hier auf OK, glaube ich, oder anmachen. Da braucht man natürlich beide Hände. Ihr müsst hier beide Tasten hier gleichzeitig drücken. Dann steht hier For Powering, steht dann hier unten dort in da wo das Standby steht. Herrgott, das ist wieder Autofokus, ne? Da unten steht das Standby und da steht dann For Powering in dem Orange. So, jetzt können wir die hier starten. Das hier ist mir wichtig. Damit wir mal die Temperatur hier innen sehen. Jetzt hat es 72 Grad. Und das ist mir wichtig, dass wir hier endlich mal sehen, ja, wie heiß das Gedöns wird. Weil meine andere Fernbedienung, die 2 kW, die hat hier bei maximaler Hitze, ja, das Gerät hat hier 245 Grad gehabt, hat dieses andere Teil nur 170 Grad angezeigt, ja, obwohl ich hier gemessen habe. Also jetzt möchte ich das einfach mal prüfen, ob das da an dem liegt, oder an dem Sensor, dass der Sensor vielleicht hier innen drinnen falsche Werte liefert. Also, aber das ist schon pervers, gell? Das sind ja 80, das ist ja pervers, das sind ja fast 80 Grad Unterschied, das ist ja nicht normal. Jetzt wieder? Das wieder gehört? Ja, ich erspare es euch. Zeige es euch wieder, wenn das Teil hier dann auf Maximalhitze ist. So jetzt. Ja. Das zeigt komischerweise 213 an oder wird immer mehr. 216 Grad. Also wie gesagt, normalerweise müsste das jetzt so anzeigen 235, 230, weil ich habe die 245 bei 4 Hertz oder so gehabt, ja, 4 Hertz. Und jetzt habe ich da weniger. Also jetzt, es wird immer mehr. Also diese Fernbedienung geht. Was komisch ist, die andere Anlage hier, die ist jetzt ausgegangen und diese Fernbedienung zeigt mir auch das andere, also die andere Heizung an, dass die im Standby ist. Und die starten wir jetzt wieder, weil ich habe die auf 1,7 Hertz runtergetaktet. Und was ich schon immer gesagt habe, die 5 kW Heizungen oder die mögen es nicht unter 2 Hertz. Also da muss man schon extrem gut alles eingespielt haben. Die mögen das eigentlich eher nicht. Die ideale Taktrate, sage ich mal, dass er sauber verbrannt wird, dass der auch Hitze kriegt, ist so 3 Hertz, sage ich mal, ab 3 Hertz bis 4,5 Hertz.
ist eine gute Dings, 4,5 Hertz. Dass es noch sauber verbrennt und nicht zu warm wird. Aber ansonsten einfach die 5 Hertz oder so, die brauchst du schon. 5,5 ist dann schon ziemlich gut. Auf jeden Fall, die Anlage läuft jetzt tadellos. Jetzt, wo sie mal die Viertelstunde gelaufen ist, die kleine, mit dem langen Auspuff, macht keine Geräusche mehr. Die hat sich eingependelt. Ich habe die ja auch auf 3,5 Hertz. Jetzt fahren wir die mal runter. 2 Hertz. Und dann auch mal runter auf 1,1. Ah, hört ihr das? Und schon wieder macht sie. Schon wieder macht sie Probleme. Ne? Also meine anderen, die machen das nicht. Das sehen wir nachher. Ich verbaue dann die 16er Pumpe, die ist hier. Die baue ich dann wieder hier ein. Und das ist halt lästig, ne? Gerade wenn es dann morgens ist und es so schnorchelt, so, das ist also extrem laut. Ihr hört es jetzt hier nicht so gut mit dem Mikro wahrscheinlich, aber ich gehe mal hinter mit dem Mikro. Es ist schon lästig. Diese Lüftergeräusche ist jetzt die hier, weil die jetzt anfährt. Also nicht täuschen lassen, ist jetzt die fährt jetzt hier an. Weil ich die ja auf so niedrige Taktrate, die ist ja ausgegangen dadurch. Weil die verträgt es einfach nicht. Ja. Das ist richtig geil, wenn ihr seht, wie die umspringt von einer Heizung zur anderen. ,5 Hertz mache ich die runter jetzt. Denke ich mal, dass es eine relativ gute Alternative ist. Ihr hört, die Heizung ist auf 2 Hertz und das glaube ich, dass es die Leute stört. Ist eine 2 kW Heizung. Bei 3 Hertz oder mehr, also 3,5, macht die keine Geräusche. Ja? Aber hört selbst. Immer wieder. Oh. Das ist es. Ich vermute, wenn man die jetzt weiter runter macht, machen wir auch ziemlich runter. Ist ja 2 kW. Dass jetzt das noch schlimmer wird, wir sehen selber. Also es dauert jetzt ein bisschen, bis die sich da einläuft. Das ist der 21, das machen wir nachher weiter. So, jetzt bei 1,1 Hertz ist es auch da. Bisschen leiser. Also ein bisschen leiser, aber es ist noch da. Bei schnelle Lastwechsel, hohe dann runter, dann fängt es an zu rumpeln und zu fauchen ein bisschen. Und jetzt lassen wir die mal auf 1,1 Hertz ein paar Minuten laufen und dann die Temperatur wollen wir hier mal wieder sehen. Immer wieder rumpelt es. Da hoffen wir mal, dass es bei der 18,5, Entschuldigung, 16 habe ich ja nicht. Bin ganz durcheinander, weil ich da Sachen bestellt habe für euch. Kommt mal schnell mit, ich habe eine Vevo ausgebaut, die ich mit lauter Altöl und Bremsflüssigkeit und mit Wodka und mit eben alles verbrannt, alles Orangensaft, ich habe alles reingekippt. Guckt ihr diese Schmotter an? Alter, da ist Kohle, Alter, seht ihr das? 5 mm. Ich klopfe es am besten mal raus, da ist da alles scheiße hier. Seht ihr den Bollen hier? Hi, der Bimbam. Das ganze Teil ist so. Aber ich kriege das schon wieder sauber. Das schaut nachher aus wie ein original neues Teil. Alles mit Drahtbürste und Bremsenreiniger. Da fällt mir ein, ich habe da mal mit dem Backofenspray da rumhantiert. Das war nicht so der Hit mit dem Backofenspray. Das war, finde ich, da war Benzin auch sehr, sehr gut oder Bremsenreiniger. Die 2 Sachen empfehle ich.
Die anderen, also das war nicht so gut. 134 Grad hat das Teil und das macht immer wieder so leichte, unruhige Dinge. Aber leiser bei 2 Hertz ist es sehr laut. Ja, bei 2 Hertz. So, dann baue ich jetzt die 16er, die kleinere Pumpe ein, die 18er. So, jetzt haben wir Mittag gegessen und eine 18,5 Milliliter Pumpe verbaut, ja, die ich nur habe. Und jetzt starten wir die und sehe dann selbst. Drücke ich hier drauf. So, hier war die große verbaut. Hier ist jetzt die kleine, wieder die drinnen. Das hier ist rausgekommen aus der Reinigung. Das Sieb, das spare ich mir zu, der kommt neu. Hier, das muss ich noch reinigen. Das hier habe ich gereinigt, da bin ich stolz. Hier alles blitzeblank, Hobelbank. Und das hier wird noch gereinigt. Ja, da ist noch mehr Schmotter rausgekommen, aber das habe ich dann weggeworfen schon. Jetzt ist die Pumpe ein bisschen laut. Aber das gibt sich gleich. Sobald jetzt der Most, seht ihr das, sich jetzt da befüllt, weil wir ja das gewechselt haben, dann sind ja die Leitungen ein bisschen leer gelaufen. Wenn man jetzt zum Beispiel Salatöl oder Öl, also dickere Flüssigkeit, hier durchpumpt, dann ist es auch wesentlich leiser, wesentlich. Jetzt pumpt sie und schon kommt's. Schon rumpelt's. Ja, ja, siehst. Jetzt geht die Glückkerze auch gleich aus. Ja, ja. Jetzt wird es warm. Machen wir die mal richtig. Ja, 118 Grad. Die war ja vorhin auf 217, 18 ist da die gewesen, bei Max. Es dürfte nicht so heiß werden, weil die ja eine kleinere Pumpe hat. Ne? So, jetzt testen wir das, wie warm das ist. 200 Grad. Ja, ganz genau 200 Grad. Da rumpelt nichts, macht keine Geräusche. Und jetzt gehen wir runter, abrupt. Okay. Es rumpelt auch leicht. Leicht rumpelt. Das ärgert mich, warum dieser Scheiß nicht länger anbleibt. Das ist alles noch ärgerlich. Der Autofokus hier, dieser scheiß Autofokus jetzt.
Das ärgert mich auch. Jetzt ist das Rumpeln eigentlich schon weg, ne? Bei 2 Hertz war es doch so schlimm. Machen wir auch hier die 2 Hertz mal. Ja, das lassen wir jetzt einfach mal ein bisschen ruhen und dann sehen wir hier so um 30 mal wieder rein. So, also jetzt habe ich noch mal schön lange gewartet und man hört nichts. Was stärker tackert, ist halt die Pumpe. Ganz nah hingeht, ist die in dem Gehäuse. Jetzt teste ich das einmal in ein anderes Gehäuse, baue ich kurz mal weg. Das kann man Plug and Play machen, einfach hier aufschrauben. So, seht selbst, man hört selbst. Deutlich leiser. Es schießt aus allen Rohren, 4 Heizungen auf Volllast, seht selbst. Das ist die Jubiläumsanlage, lassen den Most voll leer laufen. Dann hier. Dann die Weber, die 2 kW und die 4 kW blasen alle. Relativ laut jetzt auch, weil die halt alle Lüfter hier richtig Gas geben. Ne? Und die Auspuffs, die schauen wir uns jetzt mal an. Sieht der Knick? Der macht es klein leiser. Und hier schön im Bogen raus, also schön, die sind richtig, ja, fast ungebremst. Der da, der hat Knicke, den hört man fast nicht. Das ist eine kleine Anregung für euch, dass alleine schon die Knicke im Auspuff euren Auspuff leiser machen, Rückstau verursachen, das heißt, kann nicht so gut atmen. Das heißt, beim wenig Herzbetrieb ist das nicht so gut. Wenn ihr viele Knicke habt, dann müsst die Anlage richtig Leistung bringen. Also das ist der Wahnsinn, wenn man hier steht. Es wird so warm hier unten, das ist brutal. Also, ich hoffe, das hat den einen oder anderen die Anregung gemacht, den Auspuff vielleicht doch die Anlage so zu konstruieren, dass die schön im 45 oder 30 Grad Winkel nach unten, auch schräg rausbohren. Das ist am effektivsten. Ade, war schön, euer T-Bone, ciao. Wer hat an der Uhr gedreht? Ist es wirklich schon so spät? Stimmt es, dass es sein muss? Ist für heute wirklich Schluss? Heute ist nicht alle Tage. Ich komme wieder, keine Frage.